Guten Morgen und willkommen zurück zu unseren Crazy Playoffs. Wir sind ja eine Runde weiter, das heisst, neue Paarungen stehen an und du kannst wieder aktiv mitstimmen, mit welchem Team ich soll spielen. Ich danke allen, die beim letzten Video aktiv kommentiert haben, und ich hoffe, dass wir heute noch mehr Kommentare herkriegen, dass ihr euch noch mehr battlen in diesen Abstimmungen. Und was auch cool wäre, wenn wir mal so richtig den Like-Button auseinandernehmen. Zeigen mal, was ihr drauf habt, und hauen ein Like auf das Video raus. Ich bin gespannt, wie hoch wir raufkommen, was ihr gemeinsam da herkriegen. Was ihr herkriegen in dem Video, das erfahrst du jetzt, denn wir gehen rein in die Action auf dem Spielfeld. Los geht's! Für unsere Übersicht schauen wir nochmal den Playoff-Spielplan an, wo wir unsere entsprechenden Halbfinalpaarungen bzw. für Crazy Playoffs unsere Viertelfinalpaarungen anschauen. Einfach, dass ihr wisst, welche Teams aktuell noch im Rennen sind und wie es aussieht nach zwei Runden. Das erfahrst du nur, wenn du dir das ganze Video bis zum Schluss hineinziehst. Und jetzt gehen wir ab in die Action. Wir starten mit einer Simulation, und zwar ZSC gegen Fribourg. Und Fribourg führt hier nach dem ersten Drittel mit 1:0. Nach dem zweiten Drittel sieht es noch klarer aus, 4:0, und am Schluss gewinnt Fribourg klar mit 5:0. Und da sind wir beim ersten Live-Match, wo ihr gewünscht habt, IFK gegen Sparta Prag. Und der erste Angriff, der könnte tatsächlich uns mit dem IFK gehören. Ja, wir kommen da durch, wir können uns, aber wir verziehen. Hey, wir brauchen unbedingt wieder mal einen Sieg, denn die letzte Partie habe ich alle verloren. Und das heisst, wir müssen jetzt einmal einfach für unsere Ehre gewinnen, aber mit so einem Schuss macht man nichts. Sparta Prag macht gerade ziemlich Druck, aber unser Goalie ist auf Position. Komm, hey, komm Jungs, jetzt können wir mal endlich einen kleinen Konter fahren. Aber ich muss so abdrehen. Einfach mal schiessen und einen Abpraller kriegen. Kriegen wir nicht. Oh, das ist nicht gut, der Angriff. Der gefällt mir nicht. Oh, Metall. Komm, oh mein Gott, ist der langsam. Aber wir kommen durch, wir können einen Pass geben. Komm, über den Goalie. Nein, schade. Schön reinkommen. Schön reinkommen. Jetzt schön rundum. Und jetzt ein Schussabpraller. Ah, den kriegen wir nicht rechtzeitig. Scheiße, wir verlieren die Scheibe hinter dem Goal. Ah, zum Glück trifft er nicht. Schöner, wichtiger Poke-Check, aber immer noch gefährliche Situation mit Goalie pariert. Wir sind einen Schritt zu langsam jedes Mal. Wir kommen dem nicht hinein. Und da haben wir unseren Goalie auf Position, der jetzt aber einen riesen Bock macht, aber richtig ausgebügelt und was auch immer und immer noch unter Druck. Hey. Oh mein Gott, Big Save. Wichtiges Bulli wieder mal verloren, wichtiger Save. Haha, wie hätte er sich die Scheibe geholt, hey, mit dem Schlittschuh zusammen. Jetzt kommt ein Pass und da kommt kein Schuss. Wichtiger Check, aber der Gegner kann sich aufrappen und die Scheibe wiederholen. Und das führt sogar zum 1:0 für Sparta. Verdiente Führung, aber eine bittere Führung für uns. Der Kunde macht schnell durch. Schön dazwischen. Nein, er kriegt die Scheibe und Goalie pariert. Wichtiger Scheibenverlust. Bitterer Scheibenverlust. Schöner Save. Wir sind schon in der letzten Spielminute. Jetzt kommt ein Quer. Er kommt nicht an! Das gibt's doch nicht. Er kann den Pass nicht. Oder kann er nicht. Nein! Oh, meine Güte, haben wir Glück. Die letzten paar Sekunden sind am Laufen. Jetzt haben wir endlich wieder mal einen Angriff. Wir können aber nicht. Wir können nicht schiessen. Jetzt und einfach mal. Nein, ich werde an jedem scheiß Schiessschuss Kinder. Es ist nicht zum Glauben. Und was ist zu glauben, dass da die Sirene ist und wir am nächsten Match schon wieder verlieren. Zwar knapp mit 0:1, aber Niederlage ist trotzdem Niederlage. Absolut verdiente Niederlage. Wir hätten höher können verlieren, wenn man da das Schussverhältnis einfach mal anschaut. Darum bin ich froh, dass wir den nächsten Match simulieren können. Winnipeg 1 gegen den SC Bern, wo es nach dem ersten Drittel weiterhin 0:0 steht. Nach zwei Drittel führt Winnipeg und am Schluss schaut ein 3:0 Sieg raus. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Mama sagt, dumm ist der, der Dummes tut. Wir kommen zum vierten und letzten Match und ich bin so blöd. Hey. Ich habe nicht geschaut, die Trikots einfach rot gegen rot. Also ich hoffe, ich kann es unterscheiden und ich hoffe, ihr könnt es auch einigermaßen unterscheiden. Das verspricht schon Verwirrung pur. Oh mein Gott, wird das lustig, du. Oh, das ist ein Gegner, der kommt. Oh, schön, Bera. Als ob ich nicht selber schon genug Mühe hätte zum Gewinnen, mache ich mir noch selber eine Bestrafung mit dem Rot gegen Rot. Aber egal, wir kommen jetzt hier durch. Wir ziehen einfach durch und geben nicht so. Kein Pass. Nein, wir geben keinen Pass. Aufgepasst vor der Roten, aber die Roten passen auf. Langer Pass auf den Bertschi. Bertschi dreht sich da durch, gibt einen Pass, da kommt der Schuss und eine Parade, da kommt auch. Nein, das wäre so schön gewesen, das Goal. Nee, das ist so anstrengend, das Rot gegen Rot. Ey. Können mal reinschreiben, wie anstrengend ist das für euch zum Zuschauen. Komm schon mal, gewinnen wir das, Bulli, gewinnen wir das. Er wird. Ja, aber dann kommt ein riesen Check. Goal! Nein. Und wieder das Goal nicht treffen. Oh shit, was für ein Save! Und ich bin stolz auf mich, dass es noch 0:0 steht. Denn mit Rot gegen Rot, schön Goalie. Echt, mit dem Rot gegen Rot, hey, das ist nicht zu unterschätzen. Fuck, die Scheibe neben dem Goal. El Nino, komm schon. Jawohl. Passa, Schüsse, aber zu langsam gsi. Wir sind drin im gegnerischen Drittel, sehr gut. Pass kommt auch mal an, da kommt der Schuss, aber auch eine Riesenparade. Schön abgefangen, sieht aus, als der Sipp ja Mühe hat mit den beiden roten Trikots, nicht nur ich. Komm mit Gewalt! Nein, er hat den Schachen dazwischen. Und jetzt, ja, jetzt! Die Scheibe ist drin, 1:0. Letzte paar Sekunden sind am Laufen, sind der Goalie draußen, aber die Scheibe ist beim Gegner, aber das ist mir scheißegal, denn da ist die Sirene und wir gewinnen mit der Schweiz 1:0 in einer extremen Herausforderung. Da war ein Dumping gewesen und beide mit den roten Trikots an Spielen lassen. Schreibt mir jetzt rein, wie nervig ist das gewesen zum Schauen. Wenn wir die Statistik anschauen, wieder einmal der Gegner mehr Schüsse, aber das Mal haben wir können gewinnen und das freut mich riesig. Die erste Runde ist gespielt. Wir haben jeweils eine Mannschaft, die in der Serie mit 1:0 führt und jetzt kannst du in den Kommentar wieder reinschreiben, mit welchen Teams wir sollen beim nächsten Mal spielen. Zur Auswahl stehen die Paarung Freiburg ZSC sowie SCB gegen Winnipeg 1. Also schreib von diesen beiden Teams jetzt nehmen in den Kommentar rein, wo du gerne möchtest, dass ich mit denen beim nächsten Mal spiele. Auf jeden Fall hoffe ich, dass dir das heutige Video gefallen hat. Wenn das der Fall war, zeig mir das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und wenn du möchtest, nichts weiterhin verpassen, immer auf dem aktuellen Stand sein, dann unbedingt dem Channel kostenlos folgen. Und bei einer Live-Aufnahme möchtest du dort auch mal dabei sein, dann folg mir unbedingt auf Twitch. Der Link ist unten in der Videobeschreibung. Und jetzt verabschiede ich mich von dir und wünsche dir somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.